hier eine Sonne und Tös. Was gibt es denn hier? Warum bist du so erregt? Lass mich mit dir antworten. Ich habe gezaubert. Du weißt, ich bin ein sehr guter Zauberer. Was? Oh, jetzt kommt die Arme vor. Pistole an deiner Hand. Das ist natürlich Müll. Das ist jetzt fast so wie beim Möbelaufbau, Andi. Gut, das haben wir auch noch gebraucht irgendwie. Ja, guck, und die möchte ich gar nicht von Schneider.